Jetzt geht es um die Scham oder auch um die Schamlosigkeit. Schamlos. Mit Scham, Scham und nem Lächeln im Gesicht. Doch was ist, wenn die Muschi rockt? Macht die Scham dann dem Schamplatz? Körperteile, Masken sind sie neu sortiert, ein Puzzle in alle Welt zerstreut. In Rätseln finden Genitale sich erneut zusammen. Scham zerschneidet, mich rasiert die Haut, kleid eines anderen Willens, der kein Herz kennt, nicht mal Lust noch Leidenschaft. Kommen brave Mädels in den Himmel mit Schirm, Scham und nem Lächeln im Gesicht? Was ist denn, wenn die Muschi rockt? Macht die Scham dann dem Schamplatz? Transparent leuchten rote Fäden, einen Kreis um mich, Gesichter voller Farben, lieben sich und mich nackt ins Weiß gezogen, nicht gestellt. Sind Generationen oder gar die Weichen in mir falsch gestellt? Fragezeichen, Fragezeichen, Fragezeichen. Kommen brave Mädels wirklich in den Himmel mit Scham, Scham und nem Lächeln im Gesicht? Schwachsinn. Wenn die Muschi rockt, dann macht die Scham dem Schamplatz? Sei schamlos, iss den Apfel, Gedanken sind frei, sei unschicklich. Lass Gesichtszüge entgleisen, dein Schoß schießt dann eben quer. Wenn wund geweint, kapp Kabel im Kopf, nach dem Striptease, mach dich nackt, heul Heimathome, den Mond an. Schamlose Mädels kommen in den Himmel und überall hin mit Scham, Scham und nem Lächeln im Gesicht. Wenn die Muschi rockt, dann schmilzt die Scham und macht dem Schamplatz. Zirkus. Hey du, hey du, hey du, hörst du nicht? Der Zirkus ruft, halt die Goschen, keiner hat dich gefragt. Lach nicht so laut dort im Lali-Luland, der Successful in Society. Liss isst, weinen streng verboten, sind Clowns, keine Helden mehr und mehr. Tiger zahnlos springen durch Reifen, haben Weiber keine Titten, Kerle keine Eier mehr. Tragen ihren Kopf unterm Arm. Und was sind eigentlich Träume? Klone regieren Fantasien. Schaffe, schaffe, Zukunft baue. Seine Maschine, mach nicht auf Miene, es ist doch klar. Seine Maschine, mach nicht auf Miene, es ist doch klar. Leben ist Leistung, Leben ist Leistung und Leistung das Leben. Hey du, sagst du, hey du, Leistung das Leben, Leistung das Leben, das ist doch klar. Ist das klar? Gar nichts ist klar. Oder doch, oder nicht? Gar nichts ist klar. Hey du, hey du, hey du, hey du, hey du, hörst du nicht? Hey du? Der Zirkus ruft, steig aufs Trapez, mach dich bereit für den Sprung ins Nichts. Spreng den Käfig, verbrenn die Papiere, werf mit Ideen wie Konfetti um dich. Vögle wie von Sinnen mit Eiern und Titten. Nimm dir die Freiheit, trotze dem Unwort, schraub deinen Kopf wieder auf. Schraub deinen Kopf wieder auf. Klar, immer noch regiert Leistung die Welt. Aber wer braucht eigentlich so viel Geld? Es ist doch klar, Leben ist keine Leistung. Leben ist eine Kunst. Glitter auf Eis oder ich könnte sterben, wenn du mich berührst. Middle and Moon in your eyes, blinking blue. Metallisches glitzern, Augen fangen mich, schreien mir leise zu. A glitter of ice is catching me like a cry. Ich könnte sterben, wenn du mich berührst. Crying and laughing, caress me softly. Ich sterbe, du stirbst, wenn ich dich berühre. Say no, no, never say yes, yes, ever. Sag's mir, sag's mir, sag nein, nein, sag ja, ja. Vergiss, wer du bist. A glitter of ice is catching me like a cry. Küss mich schreiend, ich küss dich zu Tode. Küss unendlich viele mit mir an einer Fessel. Mit mir an einer Fessel. A glitter of ice is catching me like a cry. Allein mit dir, mit mir sind wir zwei Einsame, die frei sich beschützen, sich zart, wild berühren und miteinander reden. A glitter of ice is catching me like a cry. Is catching me like a cry, like a cry. Oh, kiss me wildly and I'll disappear. Musik, Musik ist, Musik ist, Musik ist, Musik ist, Punkt, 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 so eine komische Sache. Wenn du sterben willst, nicht essen kannst, wenn Leben mehr tot ist als Leben und Worte zu einfach sind. Wenn du nicht weißt, woher und wohin, dann träum dich in fremde Welten. Lass dich verführen, lass dich retten, rette dich selbst. Mach deine eigene Musik, mach, mach, mach Musik, leb, leb, leb Musik. Sei, sei, sei Musik, sei eine Sirene, sing ein Crescendo. Tanzt das Leben, mach dir deinen eigenen Rhythmus. Takt, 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 mach dir deinen eigenen Takt. Musik ist, Musik ist, Punkt, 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 so eine komische Sache. Klau-Narien verklingen, fangen an zu singen, schläft ein Lied in allen Dingen, die da träumen fort und fort. Und die Welt hebt an zu singen, triffst du nur das Zauberwort, kennst du dieses Zauberwort? Dann weinst du und dann lachst du, sagst der Welt, wo du hin willst. Machst deine eigene Musik, machst, machst, machst Musik, lebst, lebst, lebst Musik. Bist, bist, bist Musik, bist eine Sirene, singst dein Crescendo. Tanzt das Leben, machst dir deinen eigenen Rhythmus. Takt, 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 machst dir deinen eigenen Takt. Das letzte erzählt von der Isa Loreley. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn, kommt mir nicht aus dem Sinn. Hörst du mich singen, die Loreley, fern von Rhein und Düssel und Elbe, Jungfrau längst nur noch im Kopf. Ketten mich sagen und regeln, Kriege im Großen und Kleinen an einen Felsen fest. Stürz mich Kopf über hinab, stürz mich Kopf über hinab. Hörst du mich singen, die Loreley in die Isar gesprungen, Plastiktüten und Seelenmüll gehen unter im Isargeström. Sage Spiegelzeele, Sage Spiegelzeele, Figur der Massen geh unter im Mainstream, bin ein großes Klischee. Nur Schiffe versenken spielte ich nie, Schiffe versenken spielte ich nie, spielte ich nie. Ich weiß jetzt, das soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn, kommt mir nicht aus dem Sinn. Hörst du mich singen, die Loreley, hörst du mich singen laut, hörst du mich singen, die Loreley. An Isarauen getrieben von Leistungen, Lüsten und Lieben und allerlei Katastrophen. In der Küche und an der Krim, will nicht mehr schwimmen im Mainstream-Klischee. Nur noch gegen den Strom, nur noch gegen den Strom, hörst du mich singen, die Loreley. An der Isar der Wilden, der Fesseln ledig, sing ich jetzt renaturiert. Eine wundersame, gewaltige Melodei, stürz mich hinein in ein neues Leben. Freizudenken, zu leben und lieben mir, Realitäten zu schaffen, Realitäten zu schaffen. Ich weiß jetzt, das soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir neu in den Sinn. Applaus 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 Vielen Dank.